Ganz ehrlich, ich bin stolz darauf, was ich mache. Ich bin stolz auf meinen Beruf. Ich weiß, dass er wichtig ist. Ja. Jeder sollte, egal was es jetzt für ein Beruf ist, aber jeder sollte auf seinen Beruf stolz sein, was er macht. Ja. So, wir haben uns gerade schon ausgedacht, dass wir uns hier hinstellen. Ja. Und dann machen wir gleich eine kurze Begrüßung. Einfach nur guten Morgen, ich bin Pascal. So ziemlich, ja. Es gibt Menschen, ohne die das Leben und die Welt, wie wir sie kennen, nicht möglich wären. Und einer von denen steht neben mir. Morgen, mein Name ist Pascal, ich arbeite bei der Firma Gemünden. Bin stolz, ein Maurer zu sein und würde euch halt gerne mal für einen Tag mitnehmen und euch so die 1, 2, 3, 4, 5 Sachen eventuell zeigen, die den Beruf so abwechslungsreich und spannend machen. Dann würde ich sagen, steigen wir mal ein in den Bus. Wir fahren in den Rheingau, wo ein Hotel in einen Berg gebaut wird. Bei so einer Großbaustelle ist das halt immer abwechslungsreich, da fällt viel an, ja. Das heißt, du weißt selbst nicht so genau, was jetzt heute ansteht? Nee, also ich lasse mich da immer überraschen. So, werden ein bisschen schalen und betonieren und dann gucken wir, was noch so kommt. Boah, das ist aber echt ein riesen Hotel, ne? Ja, vor allem siehst du jetzt nur das EG, das Obergeschoss und das Dachgeschoss und es ist halt in den Hang gebaut. Also das heißt, es geht noch weiter nach unten. Ja. Das heißt, wir werden heute auch noch einen richtig guten Ausblick bekommen, oder, wenn es heller wird? Definitiv, ja. Direkt hinter uns entstehen die Parkplätze. Dafür muss der Berg erstmal zu einer ebenen Fläche gemacht werden. Ich finde immer die Dimensionen interessant. Ja. Wenn man da drin steht, gefühlt sieht man aus wie so eine Ameise, die sich da in die Erde eincremt. Ja. Moin Stefan! Moin! Also obwohl du schon einige Jahre im Beruf bist, Ja. strahlst du ja immer noch die völlige Faszination aus. Für mich ist das faszinierend. Da sieht man ja die Gebäude, die errichtet werden und man weiß, was man gemacht hat. Was will man mehr? Ja. Meine Füße wiegen gerade so 2 Kilo mehr, Ja. weil so... Auch 5 cm größer, ja. Genau. Pascal ist hier der Mann für alles und unsere erste Aufgabe ist etwas ungewöhnlich. So, also wir werden jetzt zuerst den Bauzaun auswechseln. Okay. Ein LKW hat einen Bauzaun zerstört, ein neuer muss her. Übrigens haben die Helmfarben auch eine Bedeutung. Gelb sind Arbeitskräfte, weiß Führungskräfte und, warum auch immer, ich. Jetzt geht es los. In diese Schalung wird später Beton gegossen. Weiter Bügel binden? Ja. Doch erst müssen Stahlbügel rein, die sogenannte Bewehrung. Diese Stahlstangen, das ist der Stahl im Stahlbeton. Deshalb heißt es Stahlbeton, ne? Richtig. So, da kommt also nachher Beton drauf. Genau. Und was wird das hier? Das wird quasi eine Bodenplatte. Aha. Und wenn man jetzt darüber schwenkt mit der Kamera, sieht man dann die Anschlusseisen, die Ja. später hoch in die Stützwand gehen. Ja. Ja. Also hier, das ist der Fuß von der Wand. Da Genau. kommt dann noch eine Wand hin und was? Genau. 5 Meter hoch. 5 Meter hoch. Okay. Ach, deshalb braucht es so einen massiven Fuß. Ja. Verstehe. Der Fuß ist halt wirklich wichtig, dass wenn später hier Material aufgefüllt wird, Ja. Die halten nichts. die Last nicht kommt und dann die Wand nicht umfällt. Ja. Ja. Das ist dann quasi so das Gegengewicht. Die Stahlbügel werden alle in Handarbeit mit Draht festgebunden. Nächste Bügel macht der Julian. Guckst dir einmal die Technik bei mir ab. So, komm mal her. Einmal so um den Finger, genau, das ist schon so, genau. Drum. Ja, Ich halte es fest. genau. Jetzt drückst du es nach oben, genau. Drehen und fertig. Und dann, Einfach Zudrücken. abpetzen, einfach petzen. Genau, ey, fertig. sieht es gut aus? Das sieht gut aus. Und ist es fest. Gut, und das ist super kleinteilig. Das macht man jetzt für wie viele Stangen sind hier? 100? Ich sage jetzt mal grob, das sind dann so um die 150 Bügel. Ja, und man muss halt jeden anbinden. Einmal oben, einmal unten. Und das ist das, was halt schon Zeit in Anspruch nimmt, was halt ein Außenstehender so nicht sieht. Ja. Ja. Genau. Jeden Moment wird der Beton geliefert, Zeit für einen Schluck Kaffee. Wie der Name schon sagt, Maurer bauen Mauern. Aber das ist nicht alles, nehme ich an, oder? Was macht denn ein Maurer alles? Ich werde mit jedem Bereich konfrontiert. Ja. Maurer ist ja quasi das letzte Lehrjahr. Das erste und zweite Lehrjahr ist ja Hoch- und Tiefbau. Also man kriegt halt wirklich alles beigebracht, von den Stahlbetonbauarbeiten bis Mauern, alles drum und dran. Ich mag auch nicht jetzt immer nur permanent eine Sache zu machen, ja. Aber die Abwechslung macht es definitiv, ja. Da wo ich jetzt bin, das ist für mich genau das, was ich eigentlich möchte und dann auch so lange wie möglich ausüben würde. Dann kommt der Beton und wird in die Form gegossen, in der Pascal eben noch gearbeitet hat. Wir haben unterschiedliche Kübel. Das ist jetzt zum Beispiel ein Schlauchkübel. Den Schlauch lässt man dann ein Stück ab in die Wand, in die Schalung und dann macht man auf
und betoniere die Wand halt abschnittsweise, also nie komplett bis hoch, wegen Druck auf Schalung. Okay. Ja, weil wenn man dann mit Eimer direkt voll macht, dann kann es sein, dass die Schalung auseinanderschießt und dann, ja, mit dem Putzlappen ist das nicht getan, dann heißt es dann Schaufel. Ja. Der Beton ist nicht flüssig genug, dass er sich von alleine gleichmäßig ausbreitet. Damit er sich gut verteilt, kommt eine sogenannte Rüttelflasche zum Einsatz, eine Art vibrierender Schlauch. Diese extrem verantwortungsvolle Aufgabe übernehme ich persönlich. Die neuen Schuhe sind nun eingeweiht und die Rüttelflasche ist wirklich viel schwerer, als sie aussieht. Kaum sind wir fertig, soll Pascal den Dumper fahren, in den die Erde des Parkplatzes geladen wird. Also wir haben gerade betoniert und jetzt musst du dieses Teil fahren. Machst du das gerade für unseren Film oder ist es normal, dass du an einem Tag so verschiedene Dinge tun musst? Nein, das ist gang und gäbe, dass ich an einem Tag auch wirklich diese Abwechslung habe. Gerade wenn jetzt ein Fahrer fehlt, ja, und der Aushub muss natürlich weggebracht werden, damit es dann weitergeht mit dem Parkplatz, dann muss ich auch so eine Maschine fahren. So. Jetzt geht es ins Innere des Hotels, wo Pascal verschalen muss. So, dann nimmst du mal so ein Brett mit so einer Lasche oben drauf. So, eins, genau. Ich nehme auch eins mit. Dieses Mal aber deutlich kleiner und filigraner als vorhin beim Stahlbeton. Es geht darum, dass das Rohr brandschutztechnisch verschlossen sein muss. Ach so, hier darf keine Lücke mehr sein. Genau, falls es jetzt unten drunter brennen sollte, dass halt die Flammen, der Rauch etc. nicht nach oben steigt. Ja. Und dann machen wir uns die Schalung aus dem Styrodor, aus der Platte, von unten die Bretter als Stütze und das wird dann im Nachgang ausbetoniert. Gut. Ah, ist das sowas? Genau. Sowas machen wir jetzt. Ich habe es jetzt bloß in einer dünneren Variante. Ja. Wobei wir könnten eigentlich mal die 2 Stückchen mitnehmen. Vielleicht passt das ja sogar. Irgendwelche? Ja. Ja, wir nehmen einfach mal ein paar mit. Das ist jetzt ein bisschen tricky. Werden wir gleich mal gucken. Ah, das sieht doch ganz vernünftig aus. Und ist das okay, dass das jetzt hier so 1 Zentimeter größer ist? Das wird dann später mit, da gibt es dann den Bauschaum. Ach so, okay. Genau. Ja. Die werden dann einfach ausgesprüht. Ja. Wenn das angetrocknet ist, wird der Überstand abgeschnitten, dass das eine Fläche gibt. Und dann wird es von oben betoniert. Verstehe. Und dann ist das zu. Pascal gibt die Maße durch und sein Kollege Adrian passt die Teile an. Dann kommt der Moment der Wahrheit. Passt das Stück in die Lücke? Es passt perfekt. Noch den Balken drunter und fertig. Jetzt geht es für uns nach Wiesbaden, wo Pascal eine eigene Baustelle verantwortet. Warum sind wir jetzt heute hier? Also es ist ja gleich Feierabend. Warum sind wir noch kurz hierher gekommen? Ich musste halt nochmal herkommen, um die Arbeiten zu kontrollieren von den Mitarbeitern. Ja. Weil du bist hier der Chef auf dieser Baustelle, So ne? sieht's aus, ja. Vorarbeiter bzw. Polier von der Baustelle, ja. Weißt du, was das bedeutet? Ich habe ja aufgepasst. Ja. Ach, du brauchst den weißen Helm. Ja. Ja. Okay. Wenn dann richtig, oder? Dann machen wir es in dem Fall, tauschen wir mal die Helme. Ja. Gut, also dann gucken wir mal. Alles klar, prima. Eigentlich will Pascal den weißen Helm aber gar nicht. Das ist dann für mich so ein Zeichen, dass ich mich dann über die anderen Leute stelle. Ja, obwohl ich die Verantwortung habe, aber so optisch möchte ich das jetzt nicht so unbedingt. Hier sieht man ganz schön das Spektrum-Umbau. Es ist ein altes Haus. Hier sieht man es ganz schön. Ziegelmauerwerk, ja. Ja. Wo wir drauf stehen, die Decke haben wir betoniert. Ich muss jetzt quasi hier die Abstände zwischen den Taschen messen, ob das hinhaut. Ja. So, das sind 60, das passt. Ich habe gerade gesehen, du hast den Zollstock so grob dahin gehalten und da ist mir direkt der alte Witz eingefallen. Du weißt genau, wer ich nicht meine, oder? Der Schreiner arbeitet auf einen Millimeter, der Zimmermann auf einen Zentimeter und der Maurer, du weißt es, ne? Das ist ein übles Gerücht. Ein sehr, sehr übles Gerücht, was ich stark zurückweise, ja. Also in unserer vorletzten Reportage mit Zimmerin Julie habe ich noch über den Witz gelacht, dass der Maurer froh ist, wenn er das Grundstück trifft. Und jetzt stehe ich hier mit einem Maurer und du möchtest die Ehre retten. Du sagst, das stimmt gar nicht. Das stimmt nicht, nein. Wie genau muss es sein bei euch? Zentimeter. Zentimeter auch? Ja, im Zentimeterbereich. Ja, nichts mit Maurer, dass er froh ist, wenn er noch im Grenzstein bleibt. Das kratzt am Ego. Pascal begutachtet die Baustelle. Wenn hier Fehler passieren, kann das schwerwiegende Folgen haben. Obwohl sein Job für die Gesellschaft unersetzlich ist, wird händeringend nach Nachwuchs gesucht. Warum ist das so? Das wird mit dem Körperlichen, mit dem Dreck, mit dem Wetter zusammenhängen. Ja. Ich meine, man wird schmutzig. Das haben wir ja heute schon festgestellt. Ja. Körperlich natürlich, anstrengend.
Ja, ich sag mal Mittelsack zwischen 20, 25 Kilo. Das wären jetzt so meine Schattenseiten, ja, und das halt manchmal auch ein bisschen länger gehen kann. Es gibt ja noch andere Faktoren, zum Beispiel ganz offensichtlich Bezahlung. Ich sag ganz ehrlich, bezahlungstechnisch auf dem Bau ist schon ordentlich im Gegensatz zu damals, wo ich angefangen habe mit der Lehre, was das für einen Sprung gemacht hat. Also glaube ich, ist das ein sehr, sehr guter bezahlter Beruf, ja. Fühlst du dich in der Gesellschaft so als Maurer gewertschätzt? Ist das was, worauf du stolz bist, oder gibt es da manchmal komische Reaktionen? Also ich sage ganz ehrlich, ich bin stolz darauf, was ich mache. Ja, ich bin stolz auf meinen Beruf. Ich weiß, dass er wichtig ist. Ja. Jeder sollte, egal was es jetzt für ein Beruf ist, aber jeder sollte auf seinen Beruf stolz sein, was er macht. Ja. Weil irgendeinen Nutzen oder Vorteil hat der Beruf immer, was es mit sich bringt. Du lernst quasi von Grund auf, wie man ein Haus baut, wie man Sachen umbaut. Sparst dir enorm viel Geld. Ja. Man lernt auch viele andere Kulturen kennen. Was halt auch sehr wichtig ist, finde ich, dass das alles miteinander ist. Ja. Man lernt andere Sprachen nebenbei. Ja. Welche Sprachen hast du schon gelernt auf den Baustellen? Ich habe ein bisschen also Jugoslawisch, dann ab und zu ein bisschen Polnisch, ein bisschen Russisch. Ja. Klar, sage ich mal, kracht, wenn man mal eine kleine Meinungsverschiedenheit hat, dann wird es halt mal laut, aber dann ist auch so nach 5 bis 10 Sekunden wieder Schluss. Ja, dann geht man wieder zusammen an die Arbeit und dann ist das erledigt. Ja. Nach 8 Stunden ist Feierabend. Wir fahren zurück in die Firma und melden uns im Büro ab. Dann holt Pascal noch jemanden von zu Hause. Seine Hündin Nala. Was macht dich denn glücklich nach so einem Arbeitstag? Also wann sagst du, oh, das war heute ein geiler Tag? Ja, also ich sag mal so, ich hätte bestimmte Ziele, was ich an der Arbeit halt an dem Tag schaffen möchte. Ja, und wenn das natürlich gelingt und das natürlich Hand in Hand mit den Kollegen und sagt, man hat sein Tagespensum erfüllt, dann ist das natürlich top, ja. Ja. Wochenende dann ein bisschen mit Freundin verbringen, ja. Ja. Das ist das A und O, ja. Ja, und wenn dann noch so eine Ungeduldige auf einen zu Hause wartet, umso besser, ja. Nala, ich glaube, du hast mal ein Leckerli verdient, Ja. oder? Ja. Dürfen wir Interview weiterführen? Häschen. Häschen. Okay, das reicht. Ja, alles gut. So, Und den Rest gibt's, wenn wir das Interview erfolgreich abgeschlossen haben. So sieht's aus, ja. Wie alt warst du, als du die Ausbildung angefangen hast? Ich bin genau 16 geworden. Ich habe quasi zu meinem Geburtstag habe ich mit der Lehre angefangen. Ja. Das war am 1.8.2008 und da bin ich gerade 16 Jahre alt geworden, ja. Das heißt jetzt, du bist 31, das heißt, du machst es seit 15 Jahren jetzt. Genau, richtig. Wenn du zurückblickst, bereust du die Entscheidung? Nein. Gar nicht? Gar nicht. Definitiv nicht. Nee, nicht mal ansatzweise. Würdest du genauso nochmal alles machen? Also ich würde es genauso machen. Also was berufstechnisch angeht, ja, definitiv. Ja, also da bereue ich keinen Millimeter. Ja. Weil wir wieder bei den Witzen von vorhin. Ja, also so wie es jetzt gerade ist es halt für mich mega. Ja. Im Beruf läuft es, privat läuft es, also tipptopp. Kann mich absolut nicht beschweren. Ja. Das freut mich sehr für dich. Danke. Das ist auch ein sehr schönes Schlusswort. Ja. Dann sage ich jetzt ganz vielen Dank, dass wir heute dabei sein durften. Ich habe auch zu danken. Ich hoffe, ich konnte euch einen tollen Einblick geben und ist mir auch wichtig, dass die Leute auch mal sehen, was jetzt wirklich so dahinter steckt. Ja. Ja, und nicht wie ich als kleines Kind vorbeigehen und dann wundern hier, ja, warum ist das und das noch nicht passiert. Du hast als kleines Kind bist du an Baustellen vorbeigegangen, hast gedacht, warum geht es so langsam? So sieht's aus, ja. Ja, wo ich ein bisschen kleiner war, wirklich tatsächlich. Ja. Ja. Und jetzt weißt du, wie viel Arbeit dahinter steht. So sieht das aus, ja. Und dann lernt man das auch so wertschätzen, was man dann halt macht. Ja. Ich würde sagen, für das tolle Interview kriegt jetzt Nala noch ein Leckerli. Du hast natürlich auch eins verdient, aber ich weiß nicht, ob du das willst. Nee, alles gut. So, Nala, vielen Dank, dass du jetzt noch mal ruhig gehalten hast. Auch dir, schön, dass du da warst und guten Appetit. Das war ein Tag im Leben von Maurer Pascal. Wenn ihr weitere Reportagen sehen wollt, haben wir hier welche verlinkt und schreibt uns gerne in die Kommentare, wie es euch gefallen hat oder wen wir als nächstes besuchen sollen.